Reifen sind noch in gutem Zustand. Gemacht. Du bist die bislang schnellste Runde des Rennens gefahren. Der Regen lässt jetzt nach, aber es dauert noch ein bisschen, bis die Strecke trocknet. Die Reifensituation ist interessant, aber ich glaube, dass wir bei den aktuellen Reifen bleiben sollten. Unser Abstand zum Teamkollegen beträgt 43,7 Sekunden. Gelbe Flagge.
Okay, alles klar. Okay, Lewis. Wir haben jetzt freie Bahn um uns herum. Das sollten wir für eine schnelle Runde nutzen. Los geht's! Super, du hast das Ziel erreicht. Das ist eine gute Grundlage für den Rest des Rennens. Wir sind nicht länger sicher, dass dieser Reifensatz der richtige ist. Es könnte jetzt Zeit für einen Reifenwechsel in der Box sein. Ein paar Infos zu Leclerc. Er wird langsamer. Anscheinend hat er ein Problem mit seinem Auto. An einigen Wagen wurden Intermediates montiert. Komm an die Box und lass deine Reifen wechseln, falls du es wegen der Witterung für nötig hältst. Geht klar, Boxenstopp in dieser Runde. Grüne Flagge.
Wegen der Reifen brauchst du dir noch keine Sorgen zu machen. Alles okay. Weiter geht's, keine Probleme, alles lief flüssig. Mercedes kann mit diesen Boxenstops sehr zufrieden sein. Gib jetzt Gas, die Reifen sollen schließlich ein bisschen warm werden. Gemacht. Du bist die bislang schnellste Runde des Rennens gefahren. Okay, Lewis. Wir sehen im Moment einen hohen Reifenverschleiß. Achte bitte auf deine Reifen.
Okay, das war nicht ganz das, was wir brauchten, fürchte ich. Aber hör zu, mach dir keine Sorgen. Kopf hoch. Konzentrieren wir uns auf den Rest des Rennens. Die Strecke wird bald wieder trocken sein. Achte darauf, dass du deine Reifen nicht abfährst. Ausgezeichnet. Das ist die neue schnellste Rundenzeit in diesem Rennen. Letzte Runde. Los, letzte Runde.
Congratulations to the team. Thank you so much for your consistent efforts. This is an amazing result for everybody.